Violet, ich liebe dich. Willst du mich heiraten? Ja. Oh mein Gott! Auf einer Verlobungsfeier stößt man auf eine neue Zukunft an. Aber vorher werfen wir noch einen Blick auf die Verflossenen. Jenny Newman, Greta Kay, Anna Pina, Lizzie Gray, die Asiatin und Lizzie Gray nochmal. Okay, stopp. Das reicht. Hab ich recht? Die University of Michigan hat geantwortet, ich habe deine Stelle für 2 Jahre. 2 Jahre sind ein Klacks. Ganz ehrlich? Klar, wir planen die Hochzeit dann einfach nochmal. Babe. Du weißt, dass ich dafür eine super Nummer verdient habe, oder? Du meinst, ich soll einen Umhang oder sowas tragen? Ich will eine geile Show. Das wird Cirque du Soleil-mäßig. Dazu gehört das. Und das darf nicht fehlen. Was macht Michigan? Oh nein, ein Hydrant! Naja, ich gewöhne mich schon dran. Wisst ihr denn schon, wann ihr heiratet? Nein, aber innerhalb des nächsten Jahres. Glückwunsch, Sie werden befördert. Sie bleiben uns noch ein paar Jahre erhalten. Was Tom wohl sagen wird? Tommy. Du hast mir doch gesagt, es wären nur 2 Jahre. Das ist wie auf einem Laufband. Du hast dir vorgenommen, 5 Meilen zu laufen. Und dann läufst du einfach weiter. Wann warst du denn das letzte Mal auf einem Laufband? Entschuldigung. Ich bin sicher, wir finden nicht für alle Probleme eine Lösung, bevor wir heiraten. Aber ich verspreche dir, auf dem Weg dahin werde ich dich immer lieben. Wisst ihr jetzt schon, wann ihr heiraten werdet? Großeltern neigen dazu, plötzlich das Zeitliche zu sehen. Es geht doch allen gut. Ja, jetzt noch. Deswegen sollte man Hochzeiten auch nicht aufschieben. Fast verheiratet. Du bist als Blumenmädchen sicher süß. Ich bin Pocahontas. Oh! Oh!